Hure langsam, ey. Gell? La la la. Ja. Siehst du so? Ja, nicht viel. Nicht, hä? Aber nicht. Das ist schon eine hure Scheiße. Aber irgendwie ist das Game mit diesen Steinen nicht. Wieso? Auch viel geiler mit Kies. Ja, gang doch Eis holen. Nein. Also. Mach ich sicher nicht noch einmal alles von vorne in dieser Wege. Hast du noch eine Schaufel? Nein. Was? Nein? Ja, keine rausgerührt, kannst du sie holen. Scheiße. Ja gut, nimm sie halt selber wieder mit, oder? Wow. Sollen wir da den Tümpel sein? Können wir schon eigentlich, hä? Ja. Aber ich mache da jetzt einfach eins kleiner. Nein, eigentlich ist er gacki. Ja, dann nimmst du ihn weg. Ich will den Sand da. Von da. Weißt? Dann nimm ihn doch mit, oder? Ja. Das ist eigentlich hinten von den riesigen Bergen. Hast du noch eine Schaufel? Nein. Mal komm. Nein? Was, nein? Nein, hast Da, ich habe das schon angerührt. du? Wo? Hinter dir. Ah, danke. Sand. Da kann ich noch anders stiften. Weil Glas, ich glaube, wir müssen recht viel Glas machen, ne? Ja, aber hast du gesehen, da Öfen innen, Mann, das hat hure viel. Glas? Ich habe alle vier Öfen gefüllt, Mann, mit 64 Sand. Von wo hast du den Sand gehabt? In den Kisten innen, Mann. Schön vier parat gewesen, vier 64er Ding. So. Ja, ich. Ja, jetzt haben wir halt schon gekillt, den Übersee, oder? Ist gar nicht weit, Mann. Jetzt sind wir schon da hinten da. Ja, kann ich nie etwas anderes behaupten. Ja, sorry, oder? Ja, würde ich sagen, gehen wir da einfach ein bisschen gerade und dann ein bisschen raus. Und Was machst du denn? Der Weg. Wege? Nein, einfach so. Okay. Man darf ja fragen, oder? Ja! Nein, es hat sich doch nur so komisch angetönt. Okay. So, gut. Das haben wir mal komplett ausgeschöpft. Alle. Geile. Ah. Ja, hast du jetzt das hure Wasser ganz abgestellt, oder was? Mhm. Okay. Ich habe es leider müssen. Also, nein, aber es ist mir einfach einfacher gegangen. Ja, dann mach's wieder her dort. Ja, kann man schon. Ich kann ja da so ein Löchel lassen. Was für ein Löchel. Ah, da hat's ja noch. Da hat's ja auch noch. Tölp. So. Ja, nein, das ist kacke. Nein, ich tu den Dach, tu den ausfüllen. Da. Nicht wahr? Nicht wahr? Da noch weg. So. Ja, und da machst du nichts, oder was? Ja, warte, ich bin am Planen, wo Hey, durch, ja. Mann. Geht gar nicht. Hast du überhaupt noch genug Cobblestone? Ja. Wo gehst du durch, Mann? Was? Einfach, das ist Game und einfach geradeaus, ne? Ja, wo hast du eine Welle? Ja, oben durch. Ja, Entschuldigung. Hey! Nein, sie kommen, lassen wir warte. Hast du noch eine Schlaufe? Schlaufen, ja, ey. Wo bist du? Da, hinter dir. Wo ist das Teil überhaupt? Ah, da. Gerade links. Ja, schon. Aber da der Schatten, Mann, das ist riesig, ey. Das ist verdammt geil. Mal da herkommen, Mann. Hä? Die Sonne so weit unten ist, Mann, der Schatten ist verdammt geil. Einfach riesig, ey. Ui. Ah, das ist noch lustig da, hä? Wieso gehst du? Was? Nein, ist gut. Hä? Nein, ist gut. Gibt's etwas zu motzen? Ja. Lümmetz? Limits! So, jetzt haben wir es gerade, Mann. Eigentlich könnten wir mal pennen nachher, nicht? Ja, soll ich die Lampen, soll ich die auf einem Stein draufknallen oder auf einem Hägli? Ich würde das Hägli nehmen. Ne? Ja, ich frage nur. Ja, oder? Frag doch nicht so Zeug, ey. Ein Hägli? Ja, eh. Ja, ich komm mal runter, Mann. So voll geil. Voll geil, Mann. So. Ja, eh. Ja, eh, oder? Ja, ey. Ah. Ja, eh. Das war nur wegen deiner komischen Dings gewesen dort. Ja. Ja, sicher, hallo. Oh, ist da noch ein paar Setzlinge dabei? Wir könnten da noch ein paar Bäume streuen, nicht? Nein, hab ich nicht. Oh, da fehlt noch Stein. Lampe? Keine Lampe. Das ist keine Lampe. Salaklammer. Soll er klammen? Achtung, Creeper, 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 Creeper. Du hast ein bisschen Mühe. Hey, nicht den Weg sprengen, du Wichser, ey. Was Wichser selber, ey? Du, Mann. Oh, aber nur schnell eine andere Frage. Ja, Häfliger. Da, das hure Ding. Willst du das nicht lieber da her machen? Was? Ja, da, oder? Was? Die Lampe? Ja. Wieso? Ja, nein, ja, dann mach doch, was du willst. Ja, nicht. Mach doch, nimm doch, oder? Weißt du, was ich meine? Ja, was? Willst du alle immer am gleichen Ort, oder was? Nein, aber auf dem Weg hoch und nicht eins oben dran. Geht doch nicht, ey. Weisst, ich bin heikel. Ja, sicher, Mann. Das sieht auch aus, sonst, ey. Eieiei. Geht gar nicht, ey. So. Ja, und da, weisst du, hast du einfach wieder nicht geschaut. Die huren Bäume kommen mitten in den Weg rein und... Ja, die wachsen, ich denke, nachher, oder? Ich habe schon geschaut, aber... Ja, genau. Was hast du für Störung, ey? Creeper? Ja, es sollte sich jetzt leider nicht vermeiden lassen, dass dein Weg ganz bleibt. Ey. Es hat sich jetzt Oh. leider nicht vermeiden lassen, dass dein Weg noch mehr ganz bleibt. Gerade zugeschaut, Mann, nur Explosion gesehen. Ey, gerade zwei auf einmal, Mann. So Arschgründe, ey. Zum Arsch? Ich sag's jetzt nicht. Was Marsgründe? Marsgrinde. Schau da innen, hey, Dummy. Weißt du, was könnten wir eigentlich machen? Mhm. Ich weiß aber auch nicht. Schon? Da könnten wir so. Nein, ich weiß es auch nicht. Nein, das ist doof. Das ist kindisch. Aber nein, weißt du, was könnten wir machen? Was denn? Nein, geil wäre jetzt halt, wenn wir so einen huren Terminator da könnte in dieser hauen. Aber eben, der Keib läuft halt weg. Ja, läuft er weg? Ja. Oder er tätscht alle Creeper und nachher hat es überall Löcher drin. Ja gut, das könnte noch sein, hä? Schon ein bisschen so. Ja, aber da, weißt du, kommt der Baum wieder in den Weg. Du musst mal ein bisschen schauen. Der Baum kommt nie in den Weg, Mann. Nein. Bildest du dir nur ein. Wirklich? Ja, aber noch etwas anderes schnell. Ja, was denn? So, Hühner, jetzt müsst ihr euch ein bisschen vermehren. Das wird sonst nichts. Hast du noch Holzstege dabei? Hast du nur zwei oder so? Vier? Los, treibt es! Treibt es, ihr Schweine! Aber hast du Stege dabei? Ja, nein. Mal. Ja. So, Warte gib mal. da. Ja, ich. Warte, kommen wir gerade raus. Ja, eine habe ich können aufnehmen. Ja, ich komme gerade, habe ich doch gesagt. Ja, warte, ich habe auch noch ein paar Eier dabei. Sie können auch noch rein knallen. Kein Öke. Hey, 10 Eier, Mann. Nicht eins, Jungs. Dort neben dir ist Ah ja. geil, Mann. Das ist Musik. Was denn? Nur schade, dass wir aus diesen Eiern nichts zu fressen können machen. Ja, das wäre hure geil. Was ist das? Du grusiger hure Zombie, du, ey. Komm. Komm. Hast du das Gefühl, ich habe Angst vor dir, ey? Schön, dass wir ein Bänkchen da, hä? Immer geil. Wo? Da hinten, Mann. Wo? Ja. Oh, Jesus. Ja, es ist nur ein Terminator, da würde sich gleich noch gut machen, irgendwie, ne? Ja, voll. Wäre geil, wenn du sie schiessen könntest, Mann. Dann könntest du da irgendwo einspielen, dass er kann drüber schiessen. Das, oder? Da könnt ihr da reinhauen. Ja, eh, genau. Das wäre hure geil. Wenn ihr könnt schiessen. So. Gehen wir mal schlafen. Ja, wäre kein Zeichen. Könnten wir gerade schnell eigentlich eine Pause machen. Ja, das könnten wir eigentlich auch. Das Hure ist schon cool. hure schön da, ne? Das ist super sexy. Ja. Einfach anders hängen in dieser Uhrenhütte. Ja, voll. Ey. So, komm mal, klicken mal rein, Mann. Ist heimelig. Ja, ich. Hey, ich kann nicht pennen, Mann. Es sind Monster in der Nähe, sag ich. Du bist auch hure sissi. Sicher wieder auf dem Dach so ein Hurenmango. Ein Ja, Spinn. die Abstände sind zu klein, nicht? Was für Abstände? Von der Bett zu der Wand. Kann man es zumachen, Mann. Ich kann mit Spinnen rein. Du Grusige. So, jetzt geht's. Ui. Hast du noch Platz? Ja, es ist schon ein bisschen eng, aber es ist geil. Oh, So. shit. Also, und tschüss. Und tschüss. Salut. Soli. Also, So, also. neue Aufnahme, neue Aufgabe. Was wollen wir machen? Schaf sammeln. Also, wir gehen jetzt mal Schaf sammeln, ja genau. Warte, ich brauche noch Weizen. Ich kann. Hey, da haben wir schon 12 Wolle drin. Sammeln wir da Wolle in dem Fall? Ja. Also. Da schau, theoretisch längt ja ein Weizen, zum go. Ja, Ah, ich gibst mir eins. Doch, gib dir zwei. Ah, warte, gehen wir noch schnell, warte noch schnell. Und mach ich noch schnell Türli beim Dings vorne, weißt? Ja, komm, machen wir das, wenn Nacht ist. Gehen wir gescheiter jetzt gerade, jetzt, wo es gerade Tag ist, hauen wir gerade ab. Okay. Ich weiss nicht, wie lange das ist. Wie Ja, aber weit dann das bringen es wir die geht. Uhren Schafe nicht rein, ne? Mal, mal. Also. Wandern ist so schön. Wie geht das? Da ist jetzt ein Loch. Wo? Was ist da, Mann? Schau mal. Eine Höhle. Ja, easy, komm. Ich glaube, ich meinte, ich habe da hinten mal ein paar Schöfli gesehen. Die können wir schnell markieren, da, ne? Das Was kann ist? ein ziemlich grosser Irrtum sein. Dreh dich um. Ja, ich sehe dich. Komm mal. Was ist denn das dort? Was haben wir dort markiert? Der Ausgang, glaube ich. Ja. Schweritsch. Schwere, schwere. Ja, aber die haben wir doch schon getatscht da hinten, die Hühner, ne? Die Dinger, ne? Die Schafe. Kann das nicht sein, dass wir sogar im Dschungel innen die Sachen haben? Ich habe sie halt eben alle gekillt, weil ich noch kein Schwert hatte. Theoretisch, für die Wolle. Wolle. Ja. Geil, Mann, alles so wie ein Steinbruch. Müssten wir dort, wo der beim dort, wo die deine Schnauze sieht so scheiße aus, Mario. Wo die zwei Spinnenspawner sind. Spinnenspawner, was ist Sollten wir das? einen huren Terminator reinhauen? Ja, eben, sag ich ja. Dort, wo die zwei sind, oder meinst Ja, du? Eben, ja, sag ich ja. ja. Aber wo ist der gewesen? Ich weiss auch nicht. Ja, ich kann ja mal probieren suchen. Dort hinten ist ein Rind. Ja, voll, warte, ich hol das hier, ne? Ja, was willst du mit dem? Da, Schaf, da ist Schaf. Hast du gefunden? Ja.